Sommer das Gerd zum Kines, der Popcorn, wie viele Franzosen verbringen vielleicht auch gerne der Ovado. Das letzte Jahr sind schon wieder mehr als 200 Millionen Eintritte der französischen Saal. Zählt unter anderem dann von der selbstständigen Kines. Die müssen gegen grosse Strukturen kämpfen, aber nicht nur. Das haben wir miteinander. Es geht los. Im Megarex von Haguenau ist es auch ein Hochbetrieb für den Film «Qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu». Viele Familien und für sie Serviera hinter dem Essen und Trinken stand der Patron. Das können wir machen. Popcorn verkaufen, Kines können spielen, Berufshaltung, alles. Das ist richtig Multifunktion. Das kommt in den selbstständigen Kines regelmäßig vor. Sie sind meistens schon jahrelang von einer nämlichen Familie geleitet, wie die von Philipp Wernert. Seine Grosseltern haben früher schon durch Victoria und der Odeon im Zentrum von Haguenau gelebt. Seine Eltern und auch später mit seiner Schwester haben Widerstand gemacht. Wir können alles selber machen. Wir können selbst choisieren, was wir in unserer Saal spielen oder wie viele Seances pro Woche wir spielen. Wir kriegen manchmal 4 Filme pro Woche. Nur haben wir manchmal die anderen, wie wir noch ein bisschen laufen machen. Es kommt ganz davon. Der Multiplex ist schon 1999 außer der Stadt Boyevora zuerst mit 5 Sälen, heute zählt er 10. Da kommt man für die Filme, aber nicht nur. Da haben wir jetzt 16 Pisten Bowling. Da können ungefähr 100 Personen spielen. A Bowling und wenn widerst Spielräume mit allen Sorten Maschinen. Das alles hat Familie Wernert eingerichtet, für noch mehr Leute zu ziehen und gegen große Gruppen von der Umgebung kämpfen zu können. Wir haben immer gewusst, dass wir ein bisschen mehr machen wie nur noch Kines. Weil manchmal sind die Seances ein bisschen mehr oder weniger. Noch sie wissen nicht, wie sie hingehen. Dann kommen sie hier, trinken und dann gehen in den Saal. Im Elsass gibt es 33 selbstständige Kines. Teile sind von Gemeinden oder Vereinen geriert, andere wie der Megarex in Haguenau und der Florival Gaviller von Privatleuten. In Gaviller steht der Kines mitten in der Stadt von 12.000 Einwohnern und Hans Hornig macht hier einen 5. Saal auf. On arrive dans la salle, la future salle Dolby Atmos, notre future grande salle de 246 places. Durch Philipp Bingert und ein paar andere Unternehmer der Gegend haben in den Saal investiert. Der Kines ist für die ganze Stadt günstig. Ich will sagen, es ist gut für alle. Erstens für die Einwohner. Denn ein Cinema mit 140.000 Eintritten. Das heisst, als Einwohner brauchst du nicht mehr auf Colmar oder Melusa fahren. Für die Wirtschaftsgemeinschaft ist das so gut. Wenn Sie eine Familie zum Beispiel, wenn sie ein Projekt hat, wird es gar wieder wohnen, nehmen Sie das so in Betracht, die Freizeiteinrichtungen, die hier sind. Ein Saal und 7.000 Eintritte und 2007 20 Mal mehr als letztes Jahr. Der Sprung ist riesig. Hier kostet die Ticket 7,30 €, bald 5 € weniger als im manga grossen Multiplex. On fait du grand public, du cinéma d'auteur, on fait vraiment de tout. C'est vrai qu'aujourd'hui, dans les petites villes similaires à Guebwiller, on trouve un point de projection, une petite salle de cinéma. Et à Guebwiller, on a un développement cinématographique vraiment très particulier. Die selbstständigen Kines sich entwickeln. In der Zukunft werden sie aber kämpfen müssen, als die Kines immer noch anziehen. Mehr und mehr Leute schauen jetzt nämlich Filme auf Netflix. Die machen mehr so Serie-Tele und so Dings. Das ist für uns kein Problem. Aber wenn sie mal andere Filme programmieren, so wie die haben Mowgli gekauft, und das ist ein bisschen schade, dass wir nur auf Netflix die Filme schauen können. Trotz Netflix war 2018 ein gutes Jahr für Haguenau mit 336.000 Eintritten. Gaviller hat sogar seinen Rekord geschlagen.